Hallo von der Meerschweinchenfarm.at. Heute wieder eine Leserunde. Meine Gäste und Zuseher haben schon Platz genommen. Wo sind sie alle? Ah, die sitzen wahrscheinlich unter den Bänken. Passt schon. So. Ihr seid mein Publikum. Hallo. So, meine Freunde, dieses Kapitel geht darum, wie man seine bessere Hälfte unterhält. Es klang wie ein ödes Regenlied in seinen Ohren und doch war es ein fröhliches Sommerlied, als Mrs. Wickwick ihrem Mister eines Tages ein hohes Lied quiekte. Gratuliere, du hast so viel Kraft, du hast es aus dem Meer der unendlichen Traurigkeit geschafft. Niemals habe ich jemanden gesehen, der so mutig ist wie du, mein Zuckerschweinchen. Und dann hat ihm die Mrs. Wickwick ein Lied geschrieben. Und es ist so herzergreifend. Du bist tief gefallen und hast gestunken. Bist bis auf den Meeresboden tief gesunken. Wie oft hast du dich verletzt und bist mit Angst durchs Leben gehetzt. Doch du hast nie aufgegeben, bist immer stark gewesen. Das hast du ganz allein geschafft. Du hast das Herz und auch den Löwenmut. Vertraue, jetzt machst du alles gut. Und jetzt wohnt Mrs. Wickwick wieder bei Mr. Wickwick in seinem Herzen und keiner von beiden ist mehr allein. Die Rose, die ihm ans Herz wuchs, sah allerdings etwas merkwürdig aus, aber das Meerschweinchen behauptete, dass solche Blumen zu einer echten Mrs. gehörten. Und von da an wurde aus Mr. Wickwick der Original Mr. und Mrs. Wickwick. Und so war ja alles in bester Ordnung. Und so schaut nämlich seine Rose aus. Schaut, dass ich keine zum Anstecken habe. Und wie man völlig neu aus der Wäsche guckt, das erfahrt ihr dann im nächsten Kapitel. Sandro, das war halt für die nämlich auch ganz geschickt. Also dann versteckt sie da hinten schon wieder. So, tschüss von der Meerschweinchenfarm.at. Buch bestellen und die Farm unterstützen. Danke, tschüss. Wick, wick. So scharf ich im Vierer.